Servus miteinander, ich stelle euch heute einen grünen Weltkliner aus dem Weinviertel vor, vom Weingut Dürnberg, das ist der grüne Weltkliner Falkenstein. Grüner Weltkliner ist die weiße Rebsorte Österreichs, immer geprägt von ihrem berühmten Pfeffer, dieses leichte Pfeffernase, grüner Apfel, ein bisschen Zitrus, das hier ist ein Paradebeispiel, frisch, unkompliziert zu trinken, passt wunderbar zu einer Brotzeit, passt auch zum Fisch, zu einem einfachen Gemüsegericht, der perfekte Begleiter.